Les institutions pour enfants et adolescents offrent de nombreuses prestations. Thérapie socio-pédagogique, accompagnement familial, intervention de crise, protection de l'enfant ou soutien scolaire, la liste n'est pas exhaustive. De plus, certaines institutions disposent de leur propre école à journée continue ou de leur école spécialisée. Des enfants et des adolescents de différents âges vivent dans des unités de vie dans une ambiance familiale. Accompagnés par des professionnels, ils évoluent dans un cadre clairement fixé et apprennent la vie sociale sous toutes ses facettes. Naturellement, ils disposent aussi de temps et d'espace pour leurs proches, pour leurs loisirs et leurs centres d'intérêt. Ich bin jetzt schon 6 Jahre da und das ist jetzt mein 7. Jahr. Also manchmal ist es schwierig, wenn wir Konflikte haben oder so. Aber meistens komme ich auch gut aus mit den Leuten. Ab und zu ist es ein bisschen streng, aber wenn man es gut macht, dann ist es eben. Ich bin von Beruf Sozialpädagogin und Gruppenleiterin von dieser Gruppe. Ich begleite und führe Kinder und Jugendliche und Mitarbeiter, also meine Teammitglieder. Ich habe die Hauptverantwortung in den Bereichen halt wie Gruppenbuchhaltung, Elternarbeit, Erziehungsplanung. Einfach, dass der Alltag läuft auf der Gruppe. Also eine grosse Herausforderung ist sicher, die Grenzen und die Ressourcen der Kinder erkennen, sie auf ihrem Weg zu begleiten, dass sie möglichst eine gute Zeit haben in dem Lebensabschnitt, wo sie in der Institution sind. Gleichzeitig aber auch ist eine grosse Herausforderung, so mit allen Leuten zusammenzuarbeiten, seien das Therapeuten, Ärzte, Eltern. Also das alles unter einen Hut bringen, ist eine grosse Herausforderung. Les enfants et les adolescents vivent en institution pour des raisons très diverses. Atteinte à l'intégrité physique et psychique, expériences traumatisantes, situations familiales difficiles ou comportements délinquants. Wir arbeiten vor allem nach einem lösungsorientierten und ressourcenorientierten Ansatz. Also was können die Kinder schon gut, dort setzen wir an. Der systemische Ansatz ist wichtig, Familieneinbezug, Grenzziehung, Ermutigung. Das sind so unsere 4 Ansätze. Wir arbeiten eben mit Kindern und Jugendlichen, die haben Angehörige. Und für uns ist es enorm wichtig, die mit einzubeziehen. Einerseits, weil wir die Eltern stärken wollen, dass sie auch wieder fähig werden können, die Erziehungsarbeit selber zu machen. Vielleicht kann der Jugendliche dann auch mal heim wieder wohnen. Das ist eine Aufgabe, die wir haben. Wir wollen sie nicht einfach da abhalten, bis auf ewig und immer. Und für die Kinder ist es einfach auch wichtig, dass sie auch merken, sie sind nicht einfach bei uns im Internat abgestellt. Die Eltern interessieren sich um sie weiterhin. Sie nehmen Anteil an ihrem Leben hier im Internat. Und wir wollen sie in den Alltag hineinnehmen. Und ein Teil von den Kindern hat schwierige Situationen daheim. Dort sind vielleicht keine Eltern herum. Und da suchen wir auch Möglichkeiten, dass sie doch Aussenkontakt haben. Ja, meine Hauptaufgabe als Psychologin hier im Schulinternat ist, ich mache Einzeltherapie mit Kindern und Jugendlichen. Dabei geht es eigentlich darum, dass die Kinder und Jugendlichen einen Ort haben, eine Person haben, wo sie hinkommen können, wo sie Vertrauen können aufbauen können, wo sie können über ihre Sorgen, über ihre Schwierigkeiten, aber auch über Schönes in ihrem Leben berichten, wo sie verstanden werden, wo sie begleitet werden. Ja, die grösste Herausforderung in der Therapie, in der Einzeltherapie, ist sicher das Vertrauen zu gewinnen von den Kindern und von den Jugendlichen, dass sie sich öffnen, dass sie anfangen zu erzählen von sich, dass sie wirklich eine Motivation bekommen, in die Therapie zu kommen. Und dann denke ich auch, die Kinder und Jugendliche hier im Internat, die haben halt oft die Schattenseite des Lebens kennengelernt, haben Schwieriges erlebt, früher in der Schule oder daheim. Und da ist es mir wichtig, auch vermehrt ihnen zu helfen, die Sonnenseite des Lebens zu entdecken, damit es ihnen besser geht in der Entwicklung, dass ich sie begleiten kann. Also die helfen uns in der Arbeit mit den Kindern auf ihre ganz natürliche Art und Weise. Das ist so, wenn ein Kind mal traurig ist, dann zu einem Esel gehen, sich dran lehnen, zum Trösten lassen. Sie lassen Körperkontakt zu, suchen den auch, ist ganz wichtig auch da. Sie helfen aber auch
wenn es jetzt mal darum geht, Selbstwertgefühl aufzubauen. So. Also sie müssen sich manchmal auch überwinden. Es ist ein grosses Tier, ein starkes Tier. Und wenn die Kinder mit denen unterwegs sind und sie führen, dann brauchen sie einmal ein bisschen Kraft und sehen dann aber gleich, hey, das Tier, das lässt auf mich. Ich kann etwas bewirken. Sie sind da und haben ihre Bedürfnisse. Und die Kinder müssen lernen, dass sie ihre Bedürfnisse, wenn sie im Umgang mit den Tieren sind, zurückstecken müssen. Also gerade bei den Kleinen, die kommen und wollen reiten. Und merken dann, zuerst müssen wir mal den Esel putzen, bevor wir reiten können. Und machen das aber dann gern. Aber das ist auch eine ganz wichtige Sache. Und so sind ganz viele kleine Sachen, die da so normal ist, die nicht künstlich ist, die einfach in unserer Arbeit ganz wichtig ist. Dans certaines institutions, les enfants et les adolescents fréquentent les écoles publiques ou privées externes. D'autres institutions disposent de leur propre école à journée continue ou de leur école spécialisée, respectivement de leur propre internat. En voici un exemple. Schulleiterin bin ich geworden, weil ich so gerne in Schulen bin. Und in Schulen kann man Kinder aufs Leben vorbereiten. Unsere Aufgabe in einer Sonderschule ist das Regelbewusstsein. Später haben die Chefs, heute haben die Lehrer. Sie müssen klarkommen mit denen. Und das ist das, was wir ihnen mitgeben. Es gibt immer wieder Überraschungen. Wie gehen wir mit der Krisensituation um, aber auch von einem Schüler, aber auch hinterher. Wie begleiten wir den, dass es doch noch packt? La plupart du temps, l'enseignement se déroule en petite classe. Les enseignants peuvent ainsi mieux se consacrer à chaque élève individuellement. Unsere Kinder stehen an ganz unterschiedlichen Orten, schulisch gesehen. Individualisieren ist selbstverständlich. Wir machen Wochenplan, das heisst, in Mathe-Sprache hat jedes Kind ein eigenes Programm. Dann ein weiterer Förderansatz ist wirklich fokussieren auf die Zukunft. Was braucht das Kind, wenn es mal ins Berufsleben übertreten tut? Meine Arbeit als Werkstattleiter ist, den Jugendlichen das Handwerk näher zu bringen, ihre handwerklichen Fähigkeiten zu fördern und das zu ermöglichen durch die Organisation drumherum. Vorbereitung, Nachbereitung, Anschaffen von Werkzeugen, Planung. Das Erleben von verschiedenen Berufsfeldern ist wichtig, denke ich, dass ich Ihnen das zeige, weil sie sich auch irgendwann entscheiden müssen für was sie interessiert. Quelques institutions offrent la possibilité aux jeunes de suivre une année de préapprentissage pour choisir un métier. D'autres proposent même des places d'apprentissage, facilitent une formation élémentaire et se renseignent sur les offres extérieures appropriées. En tous les cas, les institutions veillent avec la plus grande attention à ce que le passage à la vie autonome soit bien planifié et se déroule sans heurts. Meine Arbeit als Küchenchef ist für Kinder ein gutes, gesundes, kindergerechtes Essen auf den Tisch zu stellen mit Hilfe meiner Mitarbeiter. Aus Erfahrung wissen wir, was die Kinder gerne haben. Und jede Gruppe darf auch ein Wunschmenü abgeben, wo wir vollumfänglich kochen. Outre la cuisine, le service d'horticulture, le service des bâtiments et de la technique, l'intendance ou encore la buanderie font de l'institution une véritable PME. Par conséquent, les différents secteurs d'activité doivent être bien organisés et coordonnés. Es geht ja um Erziehung. Und eine der grossen Herausforderungen ist, dass man in der Erziehung flexibel sein muss. Man muss sich mit den Schwierigkeiten, die entstehen, immer wieder neu beschäftigen. Und gleichzeitig muss man eine gewisse Standfestigkeit haben, Bodenhaftung. Und das auf einen Ende zu bringen, ist nicht so ganz einfach. Also es hat natürlich den Teil, dass ich hier wirklich einen Betrieb führen kann. Also der ganze betriebswirtschaftliche Teil, unternehmerische Teil. Und das ist sehr, sehr vielseitig. Da geht es um Finanzen, da geht es um Gebäude, da geht es um Strategien, da geht es um Personal. Das ist mal ein ganz wichtiger Teil. Ich bin Heilpädagoge von meiner Grundausbildung her und ich kann ein Unternehmen führen. Das ist mal eine riesige Motivation. Also es ist ja kein Geheimnis, oder, dass in der Vergangenheit in den Heimen auch viel gemacht worden ist, was zu Schaden der Kinder ist. Und die Heime sind von dort her auch immer im Kreuzfeuer. Und ich wünsche mir, dass das versachlicht wird, dass man erkennt, dass gut geführte Sonderschulinternate irrsinnig gute Instrumente sein
für die Schwierigkeiten von Kindern zu arbeiten. Dass man gut muss schauen, dass die wirklich das machen, was sie als Auftrag haben. Dass man sich überlegt, welche Kinder brauchen das wirklich. Und dass nicht Diskussion ist ein Heim gut oder ist es nicht gut, sondern für was braucht man es und wie muss man es schaffen, damit es wirksam ist. Das wünsche ich mir.